Willkommen zum zweiten Teil, dem Fusion-Teil. Schön, dass ihr noch dabei seid. Hier wollen wir etwas auf die CAD-Datei eingehen. Und wieder der Hinweis, solltet ihr das Ganze nachbauen wollen, könnt ihr auf Etsy die CAD-Datei kaufen. Damit erspart ihr euch sehr viel Arbeit und unterstützt mich. Vielen Dank. Wir starten mit der Konstruktion. Das Ganze ist in Körper und in Gruppen aufgeteilt. Hier ganz vorne sieht man die Gruppe oben. Damit einfach der Grundkörper angelegt. Als nächstes folgt die Gravur. Dann alles, was man für unten benötigt. Als nächstes das Plexiglas, die Halteklammern, Taster USB, also der Taster und die Ladebuchse, die USB-Ladebuchse und natürlich den Stehtisch. Den Stehtisch können wir eigentlich ausblenden, der stört uns nur. Als nächstes die Version, in dem Fall ist es die V7 und die Extrusion dazu. Man kann hier schon einige Änderungen sehen zu dem Video. Hintergrund ist der, dass mir bei der Fertigung verschiedene Verbesserungen eingefallen sind. Unter anderem die Position der Halteklammern, der Füße und hier kann man noch so ein kleines Blech sehen. Dazu blende ich einfach mal das Plexiglas aus. Und jetzt gehen wir auf diese kleinen Bleche ein. Es ist so, das Plexiglasstück wird nur am Rand gehalten und in der Mitte kann es so einen ganz leichten Bauch entwickeln. Das ist soweit nicht tragisch. Die Füße sind am Plexiglas montiert und das ganze Gewicht lastet ja auf dem Plexiglas. Trotzdem kann hier, also wenn man es jetzt so hinlegt, kann das Plexiglas so einen ganz leichten Bauch entwickeln. Und damit das nicht passiert, kann man diese Bleche einsetzen. Stand jetzt am 11.05.25 habe ich es noch nicht gefräst. Ist aber nicht so tragisch, man kann es auch weglassen. Für die reine Funktion hat es überhaupt keine Auswirkung. Okay. Das nächste, was mir aufgefallen ist, als das Brett fertig war und diese Halteklammern, also als es noch so aussah, hat man es sehr schwer damit gehabt zu erkennen, was sind jetzt eigentlich die Füße und was sind die Einschraubmuttern. Und deswegen sind jetzt, hier kann man es nochmal schön sehen, die Füße im Innenradius. Außerdem verteilt sich die Last etwas besser. Und die äußeren Ringe, also die äußeren Kreise, sind die Einschraubmuttern. Das sind so eigentlich die größten Änderungen. Außerdem diese zwei Öhrchen hier, diese zwei Ohren, aber auf die gehe ich in der Fertigung ein. Ansonsten ist es die gleiche Datei wie in dem Video. Auch wenn jetzt hier Plexiglas steht, benutze ich ganz gern HPL, weil ich der Meinung bin, es wirkt vielleicht etwas komisch, wenn so ein Stehtisch auch von unten leuchtet, aber das ist jedem selbst überlassen. Machen wir gleich weiter mit der Fertigung. Man kann hier ganz viele Setups sehen. Wir werden auf jedes einzelne eingehen und uns einen groben Überblick verschaffen, was so auf uns zukommt. Zuvor möchte ich aber auf diese Laschen hier eingehen. Wie schon im Video in dem ersten Teil erklärt, ist es sehr, sehr schwer, das später synchron zu bringen. Also wenn man die Oberseite gefräst hat und das Ganze umdrehen muss, muss man natürlich diese ganzen Waben synchron mit der Oberseite bringen. Das ist sehr, sehr aufwendig. Auch hier den Ring perfekt zu treffen, das war wirklich sehr, sehr aufwendig. Deswegen diese, ich nenne sie ganz gerne Orientierungslaschen. Die müssen dranbleiben und bleiben so lange dran, bis die Unterseite komplett fertig ist. Denn diese und diese Achse sind in einer Flucht und dienen auch später zur Orientierung. Das kann man aber später noch ganz gut sehen, wenn wir unten weitermachen. Wir starten mit dem ersten Setup. Hier kann man das Rohmaterial sehen. 36 mm quadratisch, 26 mm stark. Man kann auch sehen, wir haben noch 10 mm Luft zum Fertigteil. Wir starten mit der ersten Operation. Es kommt ein 8 mm Schubfräser zum Einsatz mit den Vorschüben. Das ist die Geometrie und wir bleiben 4 mm vom Boden weg. Das müssen wir so machen, damit, wie erwähnt, diese Laschen noch intakt bleiben. Wir tauchen seitlich ein, nicht in einer Rampe. So schonen wir auch etwas die Stirn und können auch etwas schneller durchfahren. Als nächstes werden die zwei Laschen freigelegt. Dann fahren wir wieder die Außenkontur, aber dieses Mal inklusive der Laschen und bleiben 1 mm vom Boden entfernt.
Danach folgt ein Schlichtgang, der 4 mm Schlichtgang, der 1 mm Schlichtgang. Dann werden die Waben freigelegt für das spätere Epoxy. Zuerst als groben Durchgang, um das einfach erstmal grob freizulegen, wie den Ring. Und danach folgt der Finish-Durchgang mit einer ganz minimalen seitlichen Zustellung, damit die Oberfläche einfach perfekt wird. So. Und jetzt kann das blaue Epoxy sein, wie schon in dem ersten Teil gezeigt. Und nach dem Epoxy kann das Ganze geplant werden. Wie ihr das macht, ist eigentlich euch überlassen. Ihr könnt auch in so eine große Oberfräse einsparen oder in so eine Richtbank. Ich mache das ganz gerne mit so einem Planfräser. Das sieht dann so aus. Nachdem das gemacht wurde, wenn man möchte, noch eine kleine Gravur. Und wenn das gemacht wurde, drehen wir das Brett um. Hier ist das Koordinatensystem noch nicht ganz so entscheidend, weil man kann sehen, der Planfräser, der nimmt ja wirklich sehr viel weg und hat auch einen riesen Offset. Da müssen wir noch nicht ganz so genau arbeiten. Nachdem das getan wurde, folgt eigentlich der interessante Teil. Man kann sehen, hier passiert sehr, sehr viel. Und dazu blenden wir auch gerade mal das Plexiglas aus. Das Epoxy können wir eigentlich wieder einblenden, weil so sieht es ja auch in Wirklichkeit aus. Und was ich jetzt gemeint habe ist, das ist ja das Rohteil, also gerade das gedrehte Rohteil. Man muss dabei achten, dass es nicht irgendwie so liegt oder so. Es muss wirklich genau so liegen. Und da muss man hier so kleine Stifte reinmachen, Schrauben oder irgendwas oder so kleine Anschläge, dass diese zwei Laschen perfekt auf diesem und auf diesem Anschlag sind. So garantiert man, dass das Brett nicht, vielleicht kriege ich es noch hin, so garantiert man, dass das Brett nicht irgendwie so leicht rotatorisch um seine eigene Achse liegt, sondern perfekt in dieser Ausrichtung. Und dann muss, man kann es schon sehen, dafür ist auch hier dieses kleine dreieckige Stück, dieser Punkt hier angetastet werden. Es ist nämlich so, natürlich ist es leicht hier auf diesem Brett zu sagen, ja, ist doch ganz leicht, wir müssen den Mittelpunkt antasten oder hier den Ring oder hier sonst, aber das gibt es ja alles noch gar nicht. Wenn wir in die Simulation gehen, können wir sehen, wie das Brett aussieht, nämlich genau so. Wir sehen die Lasche und die muss angetastet werden. So sieht unser Brett aus. Und damit garantieren wir einfach, wie erwähnt, die perfekte Ausrichtung. Und das ist wirklich sehr, sehr wichtig. Ja, und dann kann es eigentlich schon losgehen. Jetzt wird zuerst die Tasche freigelegt. Damit kann man einfach gucken, habe ich alles richtig gemacht. Und da kann man auch schon sehen, dass die Tasche unten rauskommt. Und damit weiß man, okay, das, was ich gemacht habe, hier kann man es schon sehen, das, was ich gemacht habe, ist synchron mit der späteren fertigen Akkutasche. Deswegen Akkutest, dann folgt die finale Kontur und dann wird das Ganze freigelegt. Da können wir ein bisschen Gas geben. Dann wird die Tasche freigelegt. Das war vielleicht auch ein bisschen zu schnell. Dann die einzelnen Ringe, wo später die Platine reinkommt. Und nachdem das gemacht wurde, wird auch dieser Luftraum für die spätere LED freigelegt. Das überspringen wir vielleicht einfach mal. Das passiert in verschiedenen Durchgängen. Das ist einfach am effektivsten. Man hätte auch direkt eine Tasche machen können oder Adaptive Clearing. Aber das war einfach der schnellste Durchgang und deswegen habe ich mich dafür entschieden, das so ein bisschen aufzuteilen. Nachdem das gemacht wurde, folgt die finale Kontur. Dann folgen die Stufen für diese Verbindungsbrücken. Aber das macht man alles mit einem einzigen Fräser. Und natürlich noch der Ring. Auch hier wieder ein paar Schlichtdurchgänge. Diese 3 Operationen, da steht schon bei Bedarf. Also wenn man merkt, okay, ich habe jetzt nicht ganz perfekt das alles getroffen, dann wird man hier ganz leichte Holzreste sehen am Epoxy. Und deswegen kann man die nacheinander abfahren und die tauchen immer weiter ins Epoxy ein und nehmen euch die restlichen Holzrückstände weg.
Das ist überhaupt nichts Schlimmes, das perfekt zu treffen ist sehr, sehr schwierig. Das Holz verzieht sich vielleicht auch noch irgendwo. Das Ganze arbeitet irgendwo und deswegen fährt man einfach hier diese Prüfjobs ab und die tauchen halt, wie gesagt, immer weiter ins Epoxy ein. Auch ich musste in meinem Video, ich glaube, bis Kontur 3, also bis hierhin, das Ganze abfahren, weil ich auch noch so leichte Holzreste hatte. Aber die wird man später überhaupt nicht sehen. Nachdem das getan wurde, folgt noch die Kontur von diesem Ring. Auch hier wieder bei Bedarf, da kann man immer weiter rausfahren. Und noch die einzelnen Bohrungen. Auch wenn hier ein 5 mm Bohrer zu sehen ist, ist es das gleiche Werkzeug. Einfach alles mit einem Werkzeug abfahren. Zuerst werden die ganzen Bohrungen freigelegt. Und dann noch die anschließenden Stufen für die Füße und die Einschraubmuttern. Und dann ist es auch schon geschafft. Nachdem das gemacht wurde, kann man das hier abfahren. Und zwar wird hier bei der vorherigen Operation, kann man sehen, haben wir den Nullpunkt Z0 oben gelegt. Dann wird Z0 unten gelegt. Das ist der einzige Unterschied. Und dann werden die ganzen Böden nochmal abgefahren. Das wird gemacht, damit, vielleicht kann man es gleich sehen, damit dieser Abstand hier 4,2 mm beträgt. Der sollte nicht dicker sein, weil damit einfach die Sensorleistung abnimmt. Und deswegen fährt man das nochmal final so ab. Es ist nämlich so, auch beim Planen komme ich nicht ganz auf die 25 mm. Es ist tatsächlich etwas mehr. Aber man plant sich einfach so weit runter. Also das heißt, wenn man jetzt hier beim... Quatsch, das wollte ich gar nicht, sondern das hier. Wenn man hier beim Planen einfach merkt, okay, ich habe noch einen Holzriss erkannt oder irgendwie das Epoxy ist irgendwie blöd ausgelaufen und ich habe hier irgendwelche Macken drin, fährt man einfach mit dem Planfräser so weit runter, bis das Ergebnis perfekt ist. Das heißt, es kann sogar sein, dass man unter die 25 mm kommt. Also diese Stärke hier. Das ist überhaupt nicht schlimm. Wir haben hier so eine gewisse Flexibilität, also diese 25 sind nicht so kritisch. Aber das macht man einfach, deswegen kann das leicht variieren, die 25 mm. Und deswegen gehen wir hier mit diesem Schritt nochmal alle Böden durch und garantieren, dass der Abstand zwischen dieser und dieser Fläche, jetzt wiederhole ich mich schon, maximal 4,2 mm dick ist. Nachdem das gemacht wurde, machen wir weiter mit dem Plexiglas. Dafür blenden wir das Holzstück, das Epoxy und Akku kann man auch ausblenden und die Verbindungsbleche auch. Das ist ja unser Plexiglas oder HPL. Ich verwende wie gesagt ganz gern HPL. Wir brauchen hier 579, also 580 mm. Das heißt, so ein 600 auf 600 mm Stückwerk ist genau richtig. Auch hier kann die Stärke etwas variieren. 5 mm, 6 mm, das ist völlig egal. Bei einem 6 mm Stück wird später das Plexiglasstück einfach hier ein bisschen rüber rausragen, aber das ist überhaupt nicht schlimm. Hier wird zwar eine kleine Stufe entstehen, aber wie gesagt, überhaupt nicht schlimm. Kann auch kleiner sein, 4 mm. Dann gibt es halt die Stufe nach innen. Nur unter 4 mm würde ich nicht gehen, weil das Ganze dann einfach sehr instabil wird. Okay, wir blenden das Holzstück wieder aus. Schauen uns das Koordinatensystem an. Das muss nämlich so eingespannt werden. Fahren hier die Außenkontur ab. Dann nochmal, damit die Wände perfekt sind, nochmal ab. Dann bohren wir die Löcher für die späteren Halteklammern und die Füße. Nachdem das getan wurde, wieder dasselbe Spiel. Also einmal Nullpunkt unten, Nullpunkt oben, Z0 oben. Das mache ich einfach, um Toleranzen vom Rohmaterial auszugleichen. Dann folgt diese Tasche, eine Kontur, eine Gravur, aber die nur beim Plexiglas Sinn macht. Das ist so, die ist spiegelverkehrt. Und wenn man jetzt so von unten durchguckt, dann sieht die Gravur sehr schön aus. Und die ist auf der Innenseite. Das heißt, wenn man jetzt hier mit dem Finger drüber fahren würde, auf der korrekten Seite, auf der Außenseite, dann spürt man diese Gravur nicht.
Macht beim HPL aber überhaupt keinen Sinn. Und die Version wird auch nochmal reingefräst mit kleinen Taschen. So, jetzt schon das letzte Stück. Wir drehen das Brett um, nämlich genau so. Die Orientierung ist jetzt nicht ganz so wichtig. Also man sollte gucken, dass es schon so in etwa richtig liegt. Ist jetzt aber nicht so entscheidend. Und dann kann man das Ganze nochmal, wie bei mir im Video, fräsen. Blenden wir jetzt alles nochmal schön ein. Dann wird noch hier, wie in dem Video ja auch schon zuvor gesehen, hier das Blech noch gefräst, eingesetzt und verschraubt. Was mir aber gerade noch einfällt, ich habe vergessen, die Verbindungsstücke zu erklären. Die Verbindungsstücke, da muss ein Loch gebohrt werden. Hier kann man die Bauhaus-Artikelnummer sehen. Und nein, ich kriege kein Geld dafür und ich mache auch keine Werbung für Bauhaus. Bauhaus ist bei mir um die Ecke und deswegen benutze ich ganz gerne Artikel aus dem Bauhaus. Hier wird eine kleine Stufe gefräst und dann werden diese Bleche eingesetzt und verklebt. Anschließend muss noch ein Loch gebohrt werden, aber das macht man am besten mit der Plexiglasplatte. Das heißt, man setzt in diese Stufe die Bleche ein, verklebt die und bohrt das Loch erst viel, viel später, nämlich wenn das ganze Plexiglas oder HPL-Brett drauf liegt. Dann markiert man sich das und bohrt hier ein Loch und schneidet ein Gewinde, vorzugsweise M6. Und da hat das alles auch einen sehr, sehr schönen Halt. Und die Klammern kann man natürlich optional benutzen, wenn man möchte. Entweder kann man das Brett auf die Füße setzen oder über die Halteklammern mit dem Stehtisch verbinden. Die Halteklammern, da ist zwar nicht so viel Platz, aber man kann sehen, vielleicht finde ich ein besseres Bild. Ja, hier kann man sehen, wo das Blech ist und wo die Füße sind. Also da ist noch genug Luft. So kann man diese Bleche auch immer dran lassen, selbst wenn man es auf die Füße stellen möchte. Ja, und das war tatsächlich der ganze Fusion-Teil. Sollten Fragen auftauchen, immer gerne in die Kommentare, da haben alle was davon. Und ansonsten sage ich euch viel Spaß beim Nachbauen und ich bin schon gespannt auf euer Feedback. Ciao.